Ah, poor little girl. Ja, die fliegen da drüben. Ah, nee, du, das... Da ist ein Taco runtergefallen. Wir haben den zugedeckt. Das ganze Rote da, das ist alles die Tomatensauce. Das war die größte Taco, die ich je gemacht habe. Und die ganze Polizei, die haben hier nur ihre Donutschachtel vergessen. We finished our investigation here. Let's leave the rest to Carl and check out the victim's home. Are you ready to go upstairs? Yes. Let's go. Let's go. Let's go. Okay. Sholokov. Mrs. Perry must be one of his supporters, because this poster is in pristine condition. Mint. So, die Frage, die sich mir... Okay, hat ein Roboter sie getötet? Ach so, Oder so doch ein Mensch, der es einem Roboter dann anhängen will oder so? Meist ein politisch motivierter Mord. Ja. The Sholokov family had been manipulating the national economy in secret for many years before becoming public activate while planning the construction of Sky City. As the project's main backer, the Sholokov family provided a large amount of financial and material support to the government. Warum klinge ich jetzt auf einmal wie ein Franzose? Du wirst vor allem gefühlt immer langsamer. Which made it possible to complete the unbelievable Sky City in a surprising elite short time. As the spokesperson of the family, Alexei Sholokov spent his days in the upper class society. Wow. Investing in rising enterprises and supporting several entrepreneurs. He has established an incomparable reputation in the city. More than 70% of the population favor him in the election. So he has a good chance of becoming the next mayor. We will see about that. Okay, können wir den direkt benutzen? Können wir, ja. Okay, haben wir noch was anderes hier? Katzenbilder. He took the quick exit. Mrs. Perry lives on the third floor. Can you hit the button? Das ist ein sehr geräumiger Fahrstuhl. Third Floor. Ja, das ist die Warum 3. sieht die 6 so abgeranzt aus? Vielleicht wohnt da Mr. Ranz. Die Frage, die sich mir stellt, ist, ob es hier dann in den anderen Stockwerken noch ein paar andere Sachen zum Angucken gibt. Das wäre cool. Dann haben wir das, oh mein Gott, dann haben wir es am Ende einfach alles verpasst. Ja, ich kann jetzt auch gar nichts anderes mehr auswählen. Oder er hatte gesagt, nee, das ist falsch. Bist du? Wir müssen das andere Stockwerk gehen. 303 war's, ne? Ja. Oh shit! Hello! Die sieht genauso aus wie Catherine, nur... Also die sieht wirklich genauso aus wie Catherine, nur dass sie Iran das gefunden hat und ein anderes Auto dann hat. Excuse me, what happened? We need to ask you some questions. And don't put clothes on, please. Did you hear anything about unusual between 12 p.m. to 11 p.m. yesterday? Oh, we went shopping after having lunch. And didn't return until 10 p.m. Oh, we don't know what happened. That's right. I saw a robot in front of the apartment 303 when I left home yesterday. I don't know what it was here for. Habe ich nicht gesagt? We need to ask you some questions. More. Tell me more. How was your relationship with Mrs. Perry? Did you have any friends or enemies? Well, other than some pleasantness with the steakhouse at the entrance of the alley regarding street path, Mrs. Perry got along well with most people. She loves entertaining children at her place, and children loved her. Oh, right, she also hated robots. Viel zu offensichtlich, wenn ihr jetzt schon sagt, oh, da war ein Roboter da, hast du Robots, muss bestimmt das Steakhouse gewesen sein, ey. Well, that's the information we need. Sorry for taking up your time. Now fuck off, I have to undress myself. Was soll das sein? Allein, dass genau vor ihrer Wohnungstür so ein No-Roboter-Schild auch wieder ist. Oder Plakat. Officer, I didn't do anything wrong, did I?
Relax, we just need to ask some questions. What did you do? What did you do yesterday? Did you hear anything unusual? Okay. I slept all day yesterday. I heard the sounds of cats and children when I woke up in the afternoon. I thought Mrs. Perry had some children over at her place, so I didn't pay too much attention to it. And then you often chat with Mrs. Perry. Oh, that's you know about her. Mrs. Perry was a loner, and she didn't talk to other people much. She took care of the street cats, though, and gave them food. The people from the steakhouse in the alley wanted to discuss the matter of the street cats with her, but Mrs. Perry didn't want to talk to them, so they killed her. Wow. Der Typ sieht aus wie ein Lauch. Wow. Bestimmt ein Mörder hier, Mr. Thanks, we have all the information we need. Sorry for taking up your time. Dir wird wahrscheinlich keiner aufmachen. I know that. This must be Mrs. Perry's place. I'll call a professional to unlock the door. Don't bother. Gut, ja, die arbeitet ja nur ein paar Straßen weiter. Don't bother. Let me do it. Ich frage mich zwar, warum ausgerechnet die eine Tür öffnen kann, aber... This type of lock design can withstand electronic tampering and forced entry. The only way to unlock it is to guide the signal to the target by moving the discs. What the fuck? Du musst da, glaube ich, die, Genau. Ach du Scheiße, okay. Ich muss erstmal gucken. Ja, das passt. Also jetzt kannst du es wahrscheinlich bewegen, oder? Das muss doch alles zusammengehören, oder? Hast du es nicht gerade gehabt? Hab ich's gehabt? In der Mitte? Eben konntest du es. Nee, nochmal drehen. Aber ich kann es doch schon, ja, oder? ich kannst kann du es weiterdrehen, okay. Nee, ich dachte, du könntest, nee, ich dachte, du hättest es gehabt, aber du kannst es nur von Punkt zu Punkt drehen, dann bist ging es halt zu weit, dass sie. Ne, okay, ich muss dann erstmal kurz. Doubling the rent, cause the Achso, bills can't help. You gotta help me by City Hall. Oh, we can. You know we can. Ich komme wahrscheinlich da oben noch nicht. Oder doch? Naja, also er geht immer bis zum Punkt, okay. Ja, sag ich ja. Geht immer bis zum Punkt. Ja, das ist... Weil sonst hättest du es direkt am Anfang schon lösen können. Ja, dann das ist nicht ganz so einfach, wie ich erst gedacht habe. So. Da, aber jetzt. Bumm, kannst du nicht erst einfach zurückdrehen? Ja, das ist doch das, was zu weit... Ja, das ist noch zu weit. Shit. Ich muss zu dem mit der Ecke kommen. Warte, du kannst... Genau, wenn du es jetzt nach rechts tust... Passt es genau dahin? Nee, es passt nicht dahin. Tut's nicht? Ja, nee, also... Wenn du es jetzt nochmal drehst, da? Ich kann jetzt... Ja genau, und jetzt nach oben. Wenn du es jetzt drehst. Ja, es muss ja auf den Gebogenen drauf. Deswegen passt es da noch nicht. Damn it. Das kann ich hier auf jeden Fall hin. Jetzt muss das passen, oder? Das ist nicht das... Ah, nee. Warte, doch? Ja? Nein? Kann ich das irgendwie verbinden? Ich bin einfach zu... Also ich kann so hin. Ich will mal kurz was gucken, ob das dann gleich zusammenpasst. Ja, ich glaube, dann habe ich es aber jetzt. Ja. Jetzt muss ich das nur noch mal bis oben drehen und dann kann ich da oben hin. Boah, So. cranker Shit, yo. Wenn du das noch ein paar Mal machen musst, dann... Du, aber ich finde das gar nicht so schlecht, das Rätsel. Fordernd, aber auch nicht zu schwierig. Easy peasy. This half mechanical and half electronic lock can go to the museum now. Und frag nicht, wie oft ich das bei anderen Wohnungen gemacht habe. Cut! Oh mein Gott, das ist ein Oh ganz shit! There you are! Put your hands in the air, motherfucker! I've got you covered, Rex! Move up and check it out! Just like the good old days. Hände hoch und Hosen Den File runter! Update. Warte mal. Von dem Typ.
With a wealth wealth of professional experience, yeah, he can find the key to solving the case by examining the finer details. However, he can be a bit too cautious and usually works as part of backup teams. Ja, ich merk's. Screw you, bitch. Macht ihr das, William Elizabeth? Ihr kriegt das hin. Ich guck mir erst auch ihr Tagebuch an. Miss Perry's diary. There might be some clues inside and the key should be somewhere in the house. Bestimmt ist dem Kurt Bildschirm. The fuck? Oh, du kannst untersuchen. Geil. Hello, Sir. Der Dude hat einfach Ich Swag. guck mir gleich die Hinweise nochmal in Ruhe an. Oh. Du kannst bestimmt. Kannst du nicht das STD angucken? Ich mach das gleich. Hat auf jeden Fall auch Blut an sich dran. STD. Nee, das kann man nicht. Oh. Was ist das? Weird. Haare? Das ist sowas offensichtlich. Das ist zu konstruiert, auf jeden Fall. Ja, ich sag doch, es kann kein Robot sein. Das wäre ja viel zu Sag einfach. dir, das war der von dem Steakhouse, yo. Ja. Hat einfach keinen Bock mehr gehabt, dass sie die ganze Zeit Katzen anlockt. Okay, irgendwo muss ja. Steakhäuser hassen Katzen. So, irgendwo muss ich noch was finden. Vielleicht. So, da. Vielleicht in der Mitte? Nein. Ja. Nur bei den Knöpfen? Nee, da? Nee, aber irgendwas fehlt noch auf der rechten Seite, oder? Oder vielleicht. Nee, Der Stiefel, oder? Hast du den Stiefel? Ja, es kann auch sein, wenn ich da oben den Balken mir anschaue, dass wir das gleich sogar schon geschafft haben. Stimmt, ich glaube, das führt ja auch, wenn du die Sachen combinest, ne? Ja. Dried bloodstains. Some hair belonging to the deceased is visible on the hands. The soles of the shoes were stained with Mrs. Perry's blood and it was tracked all the way to the sofa. The soles of the shoes. The hair and blood are confirmed to be Mrs. Perry's, so he is highly likely to be involved. Wearing a clean and tidy servant uniform emblazoned with a family crest. Brand new shoe soles with clear patterns. Soft artificial fingers. Weil wenn sie selber doch Roboter hasst, warum sollte sie einen Butler haben? Ja, ich weiß nicht. Judging from his clothes, this robot is an indoor servant worker who paid attention to manners and details. The crest indicates that he was working for a specific family. Blood and hair has been detected on the robot, so he was involved in some way, but he broke down here for no obvious reasons. Relax, Royd. He is in hibernation mode. That thing scared the hell out of me. I almost shuddered. Wait, what's that on the couch? It's blood! Rex, take a look at this! Did you say blood? There's also blood on the hands and feet of his robot. Robots are unable to harm humans. So what's with all the blood? Let's check out the couch. You could say it is blood-stained. No. There are dried blood stains on the front and back of the couch. These blood stains appear to be an attempt to clean up blood splatter. Let's go, Miriam. Du kannst das bestimmt lösen. Whoa. This is Mrs. Perry's blood, and it looks like a full 24 hours since the blood dried up. It's likely that Mrs. Perry was killed at about 12 o'clock yesterday. Also, judging from the trajectory of a blood splash, it was an upward strike with a swing starting at a low angle. Das war... Get so! Let's assume this is a primary crime scene. I'll organize all the information we have so far. Meanwhile, let me know if you find something else. The blood stain on the couch appeared around 12 PM yesterday, which is the time of Mrs. Perry's death. The attack was launched from a position lower than Mrs. Perry's height. Es kann nur eine Katze gewesen sein. Oh mein Gott. It looks like Mrs. Perry had a visitor before she died. Let's see what other information we can find. Fingerprints. Das sind doch einfach die sind einfach aus der Schöne und das Biest, ey. There are fingerprints and lip marks from Mrs. Perry on one of the cups. The other cup has marks left by a child. We need to find out who this is. Alice? Oh my god. Would you die for me? The tea was made yesterday from the look of the tea leaf leftovers. Mrs. Perry had a little guest before she died. Oh mein Gott, Alice.
Tea Party. Na, irgendwie schon, ne? Okay, was haben wir denn hier noch? Es war Jack Sparrow. Okay, ist das die Mordwaffe? Der Kerzenständer hier? Ich weiß nicht normal, wenn das ein... Weird? Ja, ist schon, oder? Oh. Okay, Mrs. Perrys Fingerprints. Ich glaube, du kannst es einfach combinen. Ja, ich glaube, ja, so viel ist das nicht. Ich musste mal zwischendurch mal da oben auf den Balken da schauen. Okay, Complete White Candle, Mrs. Perry's Fingerprints. Fingerprints are located on the candlestick. From the look of a candle, it's only been used for a short time. Okay, was steht hier noch so? There should be another matching candlestick. Where did that one go? Ja, das ist der andere, die Mordwaffe. There are some intricate patterns carved on the bottom of a stand, similar to the shape of Mrs. Perry's wound. Ja, ja, ist klar. There should be a matching candlestick, and this is most likely the murder weapon. Although the pattern on the bottom of a candlestick is similar to the shape of a fatal wound, there's no place of blood there. The murder weapon must be another matching candlestick. It's not here at the crime scene, so we can't confirm that right now. We're pretty much done here. Contact Royd and examine the next room. Hat er gerade mit mir geredet? Okay. Die Katzen haben sich verpisst, jo. Die meinen so... Ja, die machen jetzt Sweet Cat Love. Okay, kann ich denn jetzt schon das hier lösen? Oder fehlen mir noch welche? Ich denke, wenn du mit Royd sprechen sollst, dann wirst du Weil wir vielleicht können ja auch noch in den nächsten Raum, vielleicht liegt da ja noch was und vor allem haben wir das Tagebuch noch nicht angeguckt. Also insofern. Hey Royd, we're done with the investigation here. Let's check the next room. You can continue with the rest of the investigation. Carl told me they caught a suspect, so I better take a look. A suspect? Yeah. Sure. I'll come over when I finish here. I'm gonna fuck out of here. This Okay, was haben wir hier noch? Der Schlüssel wahrscheinlich hier, wenn das... Okay. Freaking me out, man. Those cats are freaking me out, man! Okay, sie ist eine richtige Katzenlady. Ja. There's something peculiar about this set of cat paintings. There seems to be some hidden switches in them. Mord an Tascha. Was? Okay, wahrscheinlich, aber aufsteigende Anzahl an Katzen oder abnehmende. Irgendwas in der Richtung wird es sein. Mrs. Perry's Ja, Special? oder einfach generell Anzahl an Katzen, oder? This could hold some important clues. There must be something in the apartment that relates to the passcode. 2, 4, 1, 5. Oder das ja an der Anzahl Augen geht nicht, weil sonst wäre das am Ende. Aber das Bild bleibt am längsten an. Okay, jetzt ist aber eine bestimmte Reihenfolge einfach. Okay, also das und das. Nee? Oder bin ich zu langsam? Also dann wären es 5, 4, nee, es ist einfach die andere falsche Reihenfolge. Du musst 5, 4, 2, 1 machen. Mann. Oh, Alter. Okay. Oder? Nee, vielleicht ist das auch einfach nur... Vielleicht leuchten die auch einfach nur. Wir bilden uns ein, dass die teilweise... Versuch's einfach mal 2, 4, 1, 5. Ich meinte am Kühlschrank. Ach so. Ups, aber ich darf gar nichts eingeben. Ich glaube, er will erst irgendeinen Hinweis haben, der sagt, ja, das ist richtig. Aber guck mal, das Bild geht nicht aus. Es leuchtet noch, ja. Also es muss, glaube ich, echt einfach die richtige Reihenfolge dann sein. Okay, das funktioniert auch noch. Dann war es so rum. Okay. Ah. Diddly. Mrs. Perry's gift for Jenny's birthday, beautifully wrapped. A special bronze key. Aha. Ja, vielleicht haben dann die Bilder wirklich überhaupt nichts mit dem Code zu tun. Vielleicht steht es im Tagebuch. Ja. Und in dem Tagebuch steht... Look at this graph. For Jenny! Okay.
I was feeling a bit upset when I saw you off at the door. They're saying the robots are becoming more determined lately, so the government is getting tougher and stricter and the parade might be stopped. But you told me the robots' actions are justified as those with consciousness and knowledge deserve more than being treated as simple machines. That they should be given the same rights as a human being. You hugged me and left. I almost called your name to make you stay, but I know I should support your decision. I was waiting for you with lunch ready, but the police came instead. My world became dark when they asked me to identify your body. Soon I saw you in the morgue. I knew it was you, even though your hair, your face, and your clothes were all covered in blood. I wish I was wrong. My love, my world. I can't believe you were murdered by those cold and heartless machines. I will never forget what they have done. Motherfuckers! The last page of Mrs. Perry's diary revealed why she hated robots. Nice. Also, was war's? 282. Ja, ich guck's mir gleich nochmal an. Boah, Alter, Ich glaube 2821. das ist wieder das Problem mit Xbox-Controllern, ne? Egal. So. Oh, Alter. So, ich will nochmal kurz hier gucken. Luki machen. So. A butler robot of a Caroline family, saved by Kathy Caroline during the pure blood baptism at the end of the 21st century. He joined the Caroline family to become Kathy Caroline's personal steward. He was responsible for the recruitment and training of other servants, and was regarded as a model butler among the royal families. After Kathy's oldest granddaughter was born, he took up the responsibility of taking care of her daily life. Okay, jetzt nochmal der Eintrag. Ja, das Jahr oder der Monat? Könnte auch 2104 oder so sein. Könnte es sein, ja. Aber ich denke, es wäre 2128. Wir probieren es einfach aus. 2128. Das Jahr, in dem ihr Mann getötet wurde. Es gab in Ultra Despair Girls, es gab so ein ähnliches Rätsel und das war so scheiße. No! Fuck! Okay, dann ist es 1204. Nein? Oder ist es die amerikanische April 21st? Ja, okay. Weird, alles andere ist britisch, aber das Ja. da ist, Aber vielleicht ist es im britischen und im amerikanischen beides so eher möglich? Ich weiß es nicht. ich glaube schon. Stimmt, ich glaube schon, doch, ja. Ich glaube es ist allgemein Okay. im Englischen, dass sie, Okay, wir haben nur den Oktober. Was haben wir denn? All Day Rent Due für das Apartment. Oder 214 Mosino September Rent Due. All Day Rent Due. Dollarzeichen 07. Was? Plan to prepay for December. Feed little things, cookies and dried fish. Feed little things, cookies, add more water. Feed little things. Cutie, Alice is visiting. Prepare fruit tea. Cookies, add more water. It looks like Mrs. Perry's hatred for robots didn't extend to electronic appliances. According to her schedule, the only guest she had yesterday was a little girl named Jenny. Hey, Jenny will come visit, prepare some strawberry mousse. Lonely little girl, talk to her. Jenny? An electronic diary shows that the visitor yesterday was a little girl named Jenny. Okay, was haben wir sonst noch? und Jenny reimt sich auf Penny. Oh mein Gott! Wir haben einfach den Fall schon wieder gelöst. Okay, die anderen Termine. Penny! Wieso lebt ihr überhaupt noch? Tja, keine Ahnung. True evil lives forever. Vincent is visiting and he likes mocha cake. Ask him about the bully. Okay, sie kümmert sich sehr viel um andere Kinder. All day long, last minute. Election day is 2nd of November. Vote for Mr. Sholokov. Go for it. Mhm. Und was am 28. noch? All day birthday surprise. Jenny's birthday. Don't forget the surprise. Okay, wir haben das Geschenk schon gefunden. So, ich glaube, dann haben wir aber jetzt alles, was wir reinsetzen müssen, oder? Sieht gut aus. Jetzt müssen wir mal sehen. Das passt, glaube ich, am ehesten da oben rein. Ja, es dreht sich. An der Stelle. Also es dreht sich auf jeden Fall. Das ist schon mal gut. So. Jetzt mal gucken. Ja, es funktioniert so schon gar nicht. Wahrscheinlich kannst du das
kannst du das etwas größere. Nein, also ich meine das, was du jetzt schon platziert hast, an dieses eine Rad ein bisschen weiter unten platzieren. Ganz oben. Also da, wo du... Okay, Achtung, da, wo du das erst platziert hast, ne? Ja. Da ist ja noch so ein Ding, so ein Punkt und weiter Achso, unten. da meinst du, das könnte auch Wenn du sein. da ein größeres platzierst, müsste es nämlich auch einrasten. Mhm. Ja gut, wenn da schon was platziert ist, dann muss man erstmal alles umsortieren. Ja, so dreht sich aber nicht. Nee, okay, aber vielleicht mit dem anderen? Ja, okay, das das sein. passt auf jeden Fall. So, und dann ist das aber schon zu groß. Das wird auch nicht gehen. Dann muss es wahrscheinlich unten entlang. Aber das ist auch alles zu klein. Geht das, Dings, das, was du noch nicht ausgepackt hast? Probier mal eben noch mal ein bisschen rum. Ne, das ist... Also ich meinte jetzt, da wo du noch nichts hattest. Also wenn du es ganz groß wieder da platzierst, wo es eben platziert war? Das war das andere, Nee. ne? Das andere, ja, Ja. genau. So. Und dann das unten links nebendran platzierst. Ja, das hier passt da Das- nicht hin. Ich meinte das unten links. Da, das, genau, Robot Suspect. Okay, das funktioniert auch nicht. Scheiße! Fuck! Aber auch Okay. ganz, das ist aber auch ganz knapp, dass es nicht passt. Nee, da muss irgendwas anderes hin. Ach Mann, oh. So, das passt da aber nicht hin. Also da dreht sich auf jeden Fall. So, Ja. also ich glaube fast, dass es auf jeden Fall dahin muss. So, da würde sich das große Also das würde mitdrehen. noch gehen. Dann kannst du vielleicht noch Kleine das kleine dahin. machen. Ja, So, genau, ich dann muss drehen halt noch- sie beiden sich. Geht das hier? Das müsste gehen. Das funktioniert. Ja. Sehr cool. Dann zeig mal, was passiert ist. Boom. Oh, Jesus. I'm gonna cut you up like Mrs. Perry entertained her little guests in the living room with fruit tea, and the two of them seemed to have had a good time. The guest struck Mrs. Perry with a candlestick matching the one I found. Ist klar. The strike didn't kill Mrs. Perry immediately, but immobilized her. She died sometime afterwards. The robot entered the crime scene and dumped the body. The robot stopped working after that and stayed there for an unknown reason. Warum sollte er sie aus dem Fenster schmeißen? Ich meine, warum nicht? Weil der in seinem Der System verschleißt eher den- drin haben sollte, wie man Müll entsorgt oder sowas in der Richtung. Ich meine, technisch gesehen ist sie ja dann Müll. Jesus. The candlestick that was a murder weapon was taken away from the crime scene, and it's highly likely that the murderer has destroyed it. I have to let the police investigate this further. The crime scene investigation is almost complete. I wonder if that little guest was Jenny. I need to tell Royd to bring her in for questioning. There's something suspicious about the robot too. I need Royd's authorization to carry out an internal core investigation. Aber ich frage mich die ganze Zeit, ob das am Ende so in irgendwas resultiert, wo wir pinpointen müssen, wer jetzt der Mörder ist. Und es gibt mehrere Möglichkeiten. Dann stellt sich raus, dass es Alice ist. Es war in Wahrheit der Gärtner. Na, jetzt zeigt er Das hier war- die Silhouette von dem anderen Kerzenständer an. Es waren die Katzen. That's fucked up. Very intriguing. Oh jeez. The killer! Why me? You're sticking to that story even though we have solid evidence and a clear motive? I'll extract the truth from you back at the police station. No. Excuse me, what the fuck? Rex, you came in the right time! This is the suspect, Christopher! He's one of the homeless people from the neighborhood and he was pawning some jewelry at the store this morning. The jewelry belonged to Mrs. Perry. This guy? I've seen him around. While he might commit theft or burglary, he isn't capable of committing murder. First of all, the timing isn't right. According to the investigation of the corpse, the theft happened 4 to 5 hours after the time of death. If he wanted to murder someone for their valuables, he wouldn't have waited hours before he took them off the body. Secondly, there was no trace of him at the primary murder scene, Mrs. Perry's home. If he wasn't present at the primary crime scene, it means he was probably the thief, but not the murderer. Get fucked, boy. Shirley, you're absolutely right, sir. I surely already, but I didn't kill anyone.
Based on all the evidence we've collected at the crime scene, the little girl named Jenny should be our prime suspect right now. The main suspect is a little girl? What the hell is wrong with you? Alright, Carl. Take him away and we'll talk later. Yes, sir. Let's go, pal. Don't try anything funny. Stimme ändert sich jedes Mal, wenn ich das Neues sage. Ist es noch Diebstahl, wenn die Person tot ist? Glaube schon. Royd, I need you to bring me a girl named Jenny. I need to ask her some questions face to face. Okay, I get her. We need to find out more about all of them. Yes, it's very suspicious. I need your authorization to examine him from the inside. No problem. I'll find you if anything turns up. Okay, müssen wir das jetzt als nächstes machen? Okay, alles klar. Also der nächste Step wäre, den Roboter sich anzuschauen nochmal. Guck mir erst noch das neue Video von den Sachen. Oh Mann. Oh Gott. Thursday, 20th of October, 2140. I found the body among the trash after following William into the alley near my home at 12:34. 1, 2, 3, 4. Warte mal, das ist nicht eigentlich sein Text? Ja gut, dann mache ich das. The deceased is Mrs. Perry, a local resident from the Sophora apartments. From the evidence at the scene, there is a strong chance that the body was dumped here after the murder took place somewhere else. The jewelry on the body was stolen and the thief left numerous footprints near the trash pile. A fatal wound is located on the head, caused by a blunt object. The shape of the wound is irregular and there wasn't a large amount of bleeding. Evidence shows that the lethal weapon was probably a candle stand from Mrs. Perry's home. The neighbors remembered seeing a guardian robot outside Mrs. Perry's door, but as she was known to have an aversion to robots, it must have belonged to a visitor at Mrs. Perry's place. This explains something that is missing in my reasoning. After investigation at the victim's home, I figured out who the murderer is and how the crime was committed, as the murder and concealment were both very sloppy. The only unknown is the robot left at the crime scene. Even if he wasn't part of the murder, he likely assisted in some way. Was he really able to go against his source code principles? Kommt drauf an, wie gut Penny im Programmieren ist. Jenny, meine ich. Penny kann alles, Alter. Was ist mit The End? Gibt's This 8 is Enden oder the was? end Jesus. for you, my Wenn es 8 friend. Enden gibt, kann ich mir gar nicht vorstellen. Können wir das nach jedem Ace Attorney Teil dreimal spielen? So, okay, genug Zeit, um jetzt nochmal uns den Roboter anzuschauen, haben wir aber nicht. Denn wir beenden jetzt hier den Part, aber es hat ja gerade nochmal gespeichert. Das heißt also, beim nächsten Mal schauen wir uns die Innereien dieses sehr vornehmen Butler-Roboters an. That's going to be fun. Ja. Erste Session vorbei und ich bin sehr begeistert von dem Game. Das macht echt einen guten Eindruck. Es hat auf jeden Fall eine extrem gute Atmosphäre, das muss man sagen. Ja. Atmosphäre, Und die Grafik finde ich super. Die Ideen, Anspielungen. die Anspielungen sind auch super, aber die Ideen alle. Ich finde dieses Konzept mit der Uhr richtig cool. Und das Hinweise sammeln und dann für Beweise so zusammenfügen, so. Also, hey, cooles Game. Das ist cool. Ja, das spielen wir auf jeden Fall durch. Ja, dann geht's beim nächsten Mal hier weiter. Schaltet wieder ein und dann werden wir herausfinden, ob Pennys Nachfahren auch so mörderisch drauf ist. Das ist Pennys Nachfahre oder das ist einfach nur der unkreativste Alias, den es jemals gab. Das wäre natürlich auch spannend. Also, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Bye, bye.